Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Flive-Video. Heute mal wieder ein Reaction-Video. Ich habe immer mal wieder vor, die eigentlich auch so ab und zu mal regelmäßig zu machen, um ein bisschen einen anderen Wind reinzubringen, aber ich vergesse es dann immer wieder für ein paar Monate und dann, ja. Egal, jedenfalls dachte ich mir, wäre eigentlich mal interessant, was war eigentlich so mein letztes Flive-PC-Video, bis ich eigentlich täglich Flive Universe angefangen habe zu spielen. Und anscheinend ist es dieses hier, ich habe nachgeschaut, vom 7. Mai 2022, also ja, ziemlich genau, na ja gut, nicht ganz genau, ein bisschen mehr als 2,5 Jahre her. Und es ist Let's Play Live 1307, was übrigens nicht die 1307. Folge ist, das ist die 1500. oder so, aber ist nicht so wichtig. Jedenfalls heißt sie Power-Ups zum Leveln besorgen und ja, ich weiß nicht, ob der Content so interessant ist. Also werden wahrscheinlich auch einige skippen dann. I don't know. Aber ich dachte mir so grundsätzlich wäre es mal so interessant, wo habe ich eigentlich aufgehört? Was war so das letzte Projekt? Was hätte ich so die nächsten Wochen noch gemacht, wenn eben nicht Flive Universe gekommen wäre? Und das müssten wir eigentlich in diesem Video, denke ich, erfahren. Und ich habe danach, wie gesagt, noch ein bisschen weitergespielt. Das ist nur das letzte Video. Ich meine, die Beta, die Early Access Phase im Asia Server, ab dem Asia Server habe ich jeden Tag Flive Universe gespielt und keinen Flive PC mehr. Oder nur noch geringfügig Flive PC, aber jeden Tag Flive Universe. Ich glaube, das war lass mich nicht lügen, ich glaube, es war am 16.05. oder war es sogar der 22.? Egal, es war 4 Wochen zurückgerechnet vom 14.06., was auch immer das für ein Tag ist. Das heißt, hiernach noch wahrscheinlich so eine Woche oder so gelevelt. Ich habe auch ein viel höheres Level auf meinem Slayer als in dem Video. Also im Real, also jetzt tatsächlich ist mein Slayer höher als in dem Video. Aber ich rede schon wieder viel zu viel. Schauen wir uns das einfach Jo, mal hallo und an. herzlich willkommen zurück zu einem neuen Flive-Video. Heute machen wir ein kleines Box-Opening. Und mit klein meine ich wahrscheinlich alles andere als klein. Und deswegen fangen By the way, es sieht so komisch aus. Ne? Jetzt, wo ich das sehe, denke ich mir auch, es sieht so komisch aus, dass alles so zusammengepfercht aussieht. Aber man muss verstehen, ich habe damals auf einer 720er Auflösung gespielt, also 1280 mal 720 und habe immer 4 Fenster nebeneinander gehabt. Also ein Fenster oben rechts im Bildschirm, ein Fenster oben links, ein Fenster unten rechts, ein Fenster unten links, also wirklich 4-mal Flive nebeneinander. Das heißt, mein ganzer Bildschirm war Flive, aber 4-mal. Und jetzt spiele ich einfach nur Vollbild ein Flive. Und das ist der Unterschied. Deswegen ist jetzt so alles so riesig und damals sah alles so klein aus, weil ich es halt 4-mal offen hatte. That's the kind of guy I am. wir jetzt auch schon direkt an. Ich hoffe, ich habe genug Platz in meinem Inventory freigemacht, aber eigentlich sind da nicht so ultra viele Items drinnen. Das sehe ich Problem jetzt bei schon. diesen Boxen ist eher die Masse der Items. Und warum ich die jetzt aufmachen muss, ist, darin befinden sich die Items Kürbis Lolly und Halloween Pumpkin Pie. Und das sind 2 sehr gute Power-Ups. Halloween Pumpkin Pie gibt für 20 Minuten ATK plus 10 und Geschwindigkeit plus 10. Und der Kürbis Lolly gibt Angriff plus 10 und HP plus 10. Ich wusste es, ey. Das Ding heißt nicht Kürbislolly, es heißt Kübislolly. Keine Ahnung, ob sie den Fehler jemals behoben haben. Wahrscheinlich nicht. 20. Damn. Und ja, That's darauf crazy. sind wir aus. Ich habe nur gerade gemerkt irgendwie, ich wollte es gerade sagen, ich habe mich, ehrlich gesagt, gerade legit kurz gefragt, ob die da überhaupt drin sind, weil wir einfach keine bekommen haben, aber jetzt geht's langsam Na, los. da waren gerade 2. Ich wollte schon sagen, Moment mal, sind die da wirklich drin? Ja, genau. Irgendwie, es sieht halt richtig geil aus. Ich weiß auch nicht, was es ist, aber es sieht einfach richtig geil aus, Flive PC. Weiß auch nicht. Es hat irgendwie so, es hat so diesen besonderen Charme. Hier, ich zeige euch mal kurz meinen Schmuck. Also ich schiebe mal kurz die Facecam aus dem Weg, dass ihr den Schmuck noch sehen könnt. So sieht der Schmuck aus in Flive PC. Genau. Das sind im Endeffekt Speedos vom Design her. Die Ringe, die gibt es, glaube ich, nicht in Flive Universe vom Design her. Und die Kette gibt es so auch nicht vom Design her, glaube ich. Genau. Sieht auch cool aus. Und ja, ich weiß nicht, wie interessant das ist, weil es ist eine relativ langweilige Box. Das ist halt einfach nur tonnenweise mal, also tausende Male das Gleiche. Yeah. Aber deswegen machen wir auch ein Speed-Opening. Also das sollte jetzt trotzdem nicht zu lange dauern. Diese Boxen habe ich damals zu Halloween gefarmt, 2021. Eben, weil ich wusste, dass da eben gute Power-Ups drin sind, die ich später definitiv gebrauchen kann. Das heißt, die sind 8 Monate alt, was ich gerade auch noch gesehen habe, deswegen habe ich Damn gesagt. Ich habe hier das Blue Bike. Da habe ich mich auch gefreut wie ein Schnitzel, weil ich finde das richtig geil. Das ist eines der besten Fluggeräte meiner Meinung nach, weil es einfach so ein Motorrad ist. Und das Geile bei dem Motorrad ist, bei vielen Flive Universe Fluggeräten ist das leider nicht so. Das regt mich auch jedes Mal richtig auf. In Flive Universe releasen sie auch geile Fluggeräte. Zum Beispiel das Pferd oder den Panzer.
Problem ist aber, wenn du mit denen dann quasi auf Bodenhöhe fliegst, dann versinken die im Boden. Und das sieht richtig scheiße aus. Weil der Boden kollidiert erst mit deinem Charakter und da dein Charakter auf dem Pferd sitzt oder in einem Panzer, versinkt der gesamte Panzer im Boden, bis dein Charakter am Boden ist und erst dann kollidiert es und versinkt nicht weiter. Und auf Live-PC haben sie das anscheinend besser gemacht, denn das Motorrad ist tatsächlich auf dem Boden und es sieht tatsächlich so aus, als würdest du mit dem Motorrad über die Ebene fahren. Das ist richtig cool gewesen. Ich fand das richtig cool. Jetzt mal ohne Spaß. Ey, wir hatten jetzt so lange 130, ich hab mich gerade schon wieder gefragt, waren da wirklich Lollipops drin? Das ist ja insane, wie selten die sind. Aber von jedem 30, vorbei, sagen wir mal, ja, das ist, würde ich schon sagen, ziemlich viel. Ich meine, ich könnte mir jetzt 30 von den 10. Das ist, by the way, mittlerweile, glaube ich, auch anders. Es wundert mich gerade ein bisschen, dass hier der maximale Stackgröße 999 ist. Ich glaube, es ist für solche Sachen mittlerweile auch, also ich bin mir ziemlich sicher, es ist mittlerweile für solche Sachen auch 10.000, also 9.999. Und das Inventory ist auch viel größer heutzutage. Yeah. Man kann es nur nicht größer, also man kann es nicht breiter ziehen tatsächlich. Das ist so fix leider. CS-Bets holen, das sind ja im Endeffekt die Hauptgewinne. Die sollten meiner persönlichen, sehr bescheidenen Meinung... Oh, das war's doch noch nicht, da kommt noch mehr. What? Ja, ein großes Problem stellen die Pumpkin Pies da, weil die einfach so unglaublich viel Inventarplatz wegnehmen. No way. Aber, also es ist ein Nachteil, es ist aber auch ein Vorteil. Ach, weil komm. Es sind einfach doch mal 3.000. Ist ja ein gutes Food, hat keinen Cooldown, halt 5.000. LMAO. 50.000. Das heißt, ja, ein Ding sind nur 5.000, aber das man kann ist halt crazy. einfach 10 Stück auf einen. So, jetzt bei 318. Und weiter geht's. Das ist echt absurd, wie viele Pumpkin Pies man da bekommt. Aber wie gesagt, das ist auch nice. Außerdem ist es absurd, wie viele vielleicht 200? Kürbislollis? Also ich habe keine Ahnung, wie viele Boxen ich noch habe. Bin mir aber auch nicht mehr hundertprozentig sicher, wenn ich ehrlich sein soll. Wahrscheinlich jetzt nochmal 3.000. Die gehen schon relativ schnell weg, muss man sagen. Also das war schon nicht so heftig. Also ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob ich wirklich alle dabei habe. Aber mein anderer Chart jetzt noch 12.000 Boxen im Inventar. Und ich meine fast, dass das alle waren. Ich weiß jetzt gar nicht, wie viel wir jetzt aufgemacht haben, aber... Also ich bin mir ziemlich sicher, wir sind jetzt bei 9.000, das sind 5.000, dann nochmal 12.000, einfach 26.000 Boxen. Life Universe could never. Alter, zieht euch das rein. Ich habe einfach 300 von diesen Kürbis-Lollis, wovon einer eine Stunde läuft. Es ist so geistesgestört. Live-PC-Events waren einfach anders. Hier die Power-Ups alle 700 Male. Allein die Pumpkin Pies, wie viele Pumpkin Pies waren das schon? Gefühlt schon 30.000 weggetradet und das kommen wahrscheinlich jetzt nochmal 30.000. Das ist wirklich insane. Solche Events sind, glaube ich, die Events, die Leute mal ansprechen und sagen, weißt du noch damals die alten Live-PC-Events? Und dann jeder so, oh ja, die waren so geil. Ich glaube, sowas ist damit gemeint. Das ist wirklich geistesgestört. Weit über 10.000 wahrscheinlich schon. Zusammen, wenn man die Quest noch Okay, also jetzt mal ein bisschen vorgeskippt, weil ich habe mir einfach noch mehr Boxen getradet. Also ich habe zwischendurch, waren die Pumpkin Pies voll und habe mir einfach weitere Boxen rüber getradet. Und ich dachte ehrlich gesagt, dass ich im Video auch noch Level oder so oder noch ein bisschen rede über meine zukünftigen Pläne. Anscheinend, ich meine, zugegebenermaßen, der Titel des Videos ist Power-Ups zum Leveln besorgen. Und ich habe mir jetzt gefühlt schon 5.000 Power-Ups zum Leveln besorgt. Also fairerweise ist es sehr akkurater YouTube-Titel. Das ist genau das, was im Titel steht. Unverändert in einem Event vorkommen. Sie haben keine Jahreszahl, das heißt, die Chance besteht an Halloween, dass die wiederkommen. Weil das und darüber waren nochmal Zombie-Boxen und deswegen habe ich gedacht, ich hätte alle rausgeholt. Also das Video ist demnächst zu Ende. Boxen. Genau. Dann ist alles gut. Und ja, die Flyer haben jetzt überstackt, aber ist egal. Ich meine, ich kann ja auch ein paar verkaufen, warum nicht? Bei Fun überstackt auch gleich. Ja, ist wieder Feierabend. Ich wollte gerade sagen, jetzt wäre eigentlich so der Punkt, wo ich jetzt Ende machen würde, weil alles überstackt und es bringt ja nichts, dann 5 Stacks zu haben. Das nimmt ja nur Platz weg. Ich meine, die Boxen nehmen auch Platz weg. Aber das ist das, was ich mich gerade frage. Heißt das, ich habe immer noch 26.000 von diesen Boxen? Das ist ja geisteskrank. Das heißt, ich müsste die immer noch haben, theoretisch. Damn. Die könnten sogar ein Vermögen wert sein, wenn der Server nicht tot wäre, auf dem die liegen, leider. Noch auf, würde ich sagen, und dann haben wir gut die Hälfte geöffnet. Ja, dann bin ich doch beruhigt. Aber ich finde es immer noch lächerlich. Ich meine, schaut euch das an. Wir haben nur 448 Halloween Pumpkin Pie aus 26.000 bekommen.
Das kann doch nicht wahr sein. Also das kann doch wirklich nicht wahr sein. Das ist einfach nur crazy. Aber ist doch gut. Ich Oder bin soll mir ich gerade nicht alle sicher, ob ich aufmachen? das gut oder schlecht Ja. finde. Wir können nicht mitreden. Nee. Würde zu lange dauern. Ehrlich gesagt habe ich Yes. jetzt tatsächlich keinen Bock drauf. Es war nice. Aber wenn die Items anfangen, wenn sogar die guten Items anfangen zu überstacken, ich denke dann, wie sagt man so Das schön, ist too much. man soll aufhören, wenn es am schönsten ist. Und ich denke, das ist jetzt definitiv der Fall. Genau. Damn. Aber ja, so viel zum Thema, falls sich jemand fragt, woher zum Teufel ich meine Power-Ups habe. Mühselig gefarmt vor Monaten und auf den richtigen Moment gewartet, sie einzusetzen. Und Alter, zieht euch das rein. OMG. Holy moly. Pumpkin Damn. Pie City. Das ist crazy. Alter, wie viel sind es? 34.000? 31.000. 31.000. Ich wollte schätzen. Alter. Das ist Auch geisteskrank. einfach, Jetzt war ja richtig geil. 929 Orichalcum. In Flav Universe wären das halt einfach 40 Milliarden oder so. Ja, hier sind es halt nicht mal eine Milliarde. Gerade den ich einfach Halloween, den ich einfach Pumpkin Pie nenne. Werde ich wahrscheinlich machen. Nein, Irgendwo hast du muss nie ich das gemacht. Einlagern. Nope. Naja, war ein nices Opening. Das war's, oder Ähm, was? Ja, fast. Ja, mehr können wir, glaube ich, nicht machen. Und dann würde ich tatsächlich sagen, war es das schon wieder mit dem Video. Sorry für die Ideenlosigkeit, aber momentan ist es echt heavy. XP-Event und einige Dinge im Real Life, die man machen muss und so. Und eigentlich müsste ich auch meine Hausarbeit langsam mal anfangen zu schreiben. Also es ist momentan ein bisschen heavy. Deswegen, ja, mein etwas konzeptloseres Video. Danke euch trotzdem fürs Einschalten. Würde mich selber ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Und bis zum nächsten Mal. Do it. Fly for fun. Ciao, ciao. Do it now. Tja, ja gut, das wusste ich nicht. Wie gesagt, das ist einfach das letzte richtige Video gewesen. Danach habe ich halt nur noch gelevelt und so. Und, ja, offensichtlich war das nicht geplant, dass das das letzte Video ist, weil sonst hätte ich wahrscheinlich schon was anderes gemacht. Ich meine, was heißt das letzte Video? Flav PC ist ja noch online, ich kann jederzeit zocken. Und damals war ja alles nicht so hundertprozentig sicher, wie sich das entwickelt, ne? Man weiß es halt nicht. Und, oh, Moonstones sind da auch. Ich liebe Moonstones. Schade, dass es die in Flav Universe noch nicht gibt. Aber die kommen bestimmt noch. Ja, man wusste es einfach nicht. Aber ja, hat sich, wie ich es gerade schon gesagt habe, ne, was habe ich gesagt? Nächstes Halloween erstelle ich mir einen Char, der einfach Pumpkin Pie heißt. Ja, habe ich nicht getan. Habe auch keine Ahnung, was das Halloween-Event war. Ich glaube, ich habe es sogar noch angeschaut. Ja, das waren die guten alten Flav-PC-Zeiten. Also ich muss schon sagen, ich vermisse es ein bisschen, aber ich habe es damals schon gesagt und ich sage es heute immer noch, wenn mich jemand fragt. Ich kann einfach nicht 2 MMORPGs spielen. Das funktioniert einfach nicht zeitlich. Ich habe so schon kaum Zeit für irgendwas. Und Flav ist halt wirklich so ein Game. Ich meine, wie ich es gerade auch gesagt hatte, diese mühselig gefarmt, mehrere Stunden beim Halloween-Event, diese 26.000 Boxen, bla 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 bla. Das ist ja wirklich so gewesen. Also das kommt ja nicht aus dem Nichts. Ich meine, das sieht man immer so, das YouTube-Video, aber Leute, die halt auch die Streams gucken und so, die wissen halt, da stecken halt 30 Stunden Zocken drin oder so. Und das ist halt einfach Flav. Also du kannst Flav nicht mal so, also kann man schon, ne? Kann man schon, aber ich kann's nicht. Ich kann nicht so eine Stunde spielen die Woche und sagen, ja, damit bin ich jetzt zufrieden. Also so just for fun, wie ich es das Anfang des Jahres gemacht habe, wo ja diese Flav eSports League da angefangen hat von Flav PC, die by the way komplett im Bach runtergegangen ist, wo uns ja irgendwie 25.000 Dollar versprochen wurden und so weiter, wovon wir nie was gesehen haben. Ja, das macht schon immer wieder Bock so ein bisschen, aber immer wenn man an den Punkt kommt, zum Beispiel Hero, Master oder 150 plus, whatever, immer dann kommt halt der Punkt, da musst du einfach mehr Zeit investieren. Und genau dann wird es halt schwierig mit 1 Stunde pro Woche oder so. Oder 1 Stunde selbst pro Tag. Wobei 1 Stunde pro Tag ist dann eigentlich schon. Also ist immer noch casual, würde ich sagen, aber ist schon. Ja, ist schon nicht wenig. Also 7 Stunden pro Woche, dann ist schon. Ich meine, woher soll ich die Zeit nehmen? Wenn ich jetzt schon kaum Zeit habe, das geht einfach nicht. Und ich bin dann halt immer so. Ich bin halt so unzufrieden, wenn ich halt dann so grinde und ich weiß aber nicht so richtig wofür. Und ich denke mir dann, was hätte ich die 7 Stunden jetzt doch in das andere Event geballert oder da noch reingesteckt oder keine Ahnung. Das ist immer für mich so ein bisschen schwierig. Deswegen habe ich damals diesen Hard Cut gemacht und wirklich gesagt, nein, ich grinde jetzt eigentlich nur noch Flav Universe. So schade es auch ist, aber es geht einfach nicht anders.
Und daran hat sich leider nichts geändert. Ich meine, wenn ich nicht mehr pendeln würde, hätte ich mehr Zeit, aber das wird sich in den nächsten 2, 3 Jahren auch nicht ändern wahrscheinlich, diese Situation mit dem Pendeln. Ja, mal schauen. Irgendwann vielleicht wieder. Ich meine, das Gute ist, Flive kann man nicht töten. Das war immerhin vor 2,5 Jahren. Flive PC ist immer noch online. Ihr könnt immer noch jeden Tag Flive PC spielen. Die ganzen Leute, die mir schon seit über 10 Jahren, muss man sich mal reinziehen. Mein erstes Flive-Video habe ich 2013 hochgeladen. Und damals haben mir die Leute gesagt, Junge, was machst du da? Flive ist tot. Das war vor 11 Jahren. And here we are. Also einfach nur crazy. Und ich denke mal, in 11 Jahren kann man vielleicht über einen Neustart anfangen. Wenn ich dann Kryptomillionär bin, Kappa, dann vielleicht. Ja, gut, das war das Video. Wie gesagt, ich dachte, das wäre vielleicht ganz interessant. Was war eigentlich so das letzte richtige Flive-PC-Video? Wie gesagt, ich habe noch andere Flive-PC-Videos, erst vor ein paar Wochen eins gemacht tatsächlich. Aber das waren immer nur so Events oder immer wieder so reingucken, so was geht ab, so neuer Dungeon, so lauter solche Sachen halt natürlich, keine Frage. Ich bleibe da schon noch ein bisschen informiert und so. Aber das war halt so das richtige Video aus dem aktiven Grind, wo ich halt noch jeden Tag gespielt habe, quasi. Genau. Danke euch fürs Zuschauen. Wie gesagt, lasst ein Like, Kommentar, ein Abo da. Schaut im Livestream vorbei. Twitch-Link in der Videobeschreibung. Jeden Tag Livestreams. Immer noch. 2 Jahre später. Immer noch jeden Tag. Macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.